Say goodbye. Ich hab's mir nicht geschickt, was er dazu sagt. Ich hab schon echt das Kern. Das ist schon uralt. Das ist alles für euch. Alles nicht. In den Süden. Wie heißt das Lied? Eine ist es nicht. Von einer Italiener. Von Cornelia Lopez. Und wie heißt nochmal die Sängerin, die hier von Aller arbeitet? Ich bin aber als letztes draufgekommen, weil ich habe so einen Song gehört. Das ist aber schon ein uraltes Lied. Nächste Haltestelle Lambergstraße. Nächste Haltestelle Auersbergstraße. Nächste Haltestelle Seiler-Höher. Nächste Haltestelle Kraftstraße.
Nächste Haltestelle Hochburger Straße. Nächste Haltestelle Dr. Geiger. Nächste Haltestelle Seiler Höhe. Nächste Haltestelle Auersbergstraße. Nächste Haltestelle Lambertstraße. Was aber bitte?
hat seinen Red Bull ausgeschüttet. Wart. Leopoldstraße. Okay, jetzt da noch vor zuschauen. Geht's da noch saufen? Nächste Haltestelle Lambergstraße. Fahr zu. Gib mal Vollstoff. Nächste Haltestelle Farmersbergstraße. Nächste Haltestelle Seilerhöhe. Nächste Haltestelle Quakenstraße. Elektrobus. Oh, cool. Gibt's den auch noch? Nächste Haltestelle
Straße. Gerade nur den scheiß Bus wieder. Nächste Haltestelle Dr. Seidel. Fahr zur Scheiße Eichberger.